Libelle Prachtlibelle Animals Tiere Natur Selmgensi Selzamgensi. Autor D. Selzamgensi. Die Prachtlibellen, Calopterygidae, sind eine Familie der Kleinlibellen, Zygoptera. Sie gehören damit auch zu den Libellen, Odonata. In Mitteleuropa sind mit der gebänderten Prachtlibelle, Calopteryx splendens, und der Blauflügelprachtlibelle, Calopteryx virgo, zwei Arten dieser Gruppe bekannt. In Südeuropa finden sich außerdem die südwestliche Prachtlibelle, Calopteryx xanthostoma, und die bronzene Prachtlibelle, Calopteryx halmorhoidalis. Die Prachtlibellen gehören in Europa zu den größten Vertretern der Kleinlibellen. Sie erreichen eine Körperlänge von 50 mm und eine Flügelspannweite von 60 bis 75 mm. Die Körper der europäischen Arten sind durchweg metallisch blaugrün gefärbt, die Männchen besitzen außerdem auffallend blau schimmernde Flügel, im Fall der bronzenen Prachtlibelle glänzen diese kupfer- bis bronzebraun. Bei der gebänderten Prachtlibelle bleibt außerdem die Flügelspitze transparent, so dass man die Arten meist auf den ersten Blick unterscheiden kann. Die Weibchen besitzen weitgehend transparente Flügel und einen weniger auffällig leuchtenden Körper. Bei der bronzenen Prachtlibelle befindet sich beim Weibchen eine braune Binde auf den Flügeln nahe dem Flügelende. Charakteristisch ist vor allem die Flugweise der Prachtlibellen. Sie ähnelt mehr der von Schmetterlingen als dem typischen Libellenflug. Die Prachtlibellen sind vor allem Bewohner von langsam fließenden Flüssen und Bächen, in denen sich auch die Larven der Tiere entwickeln. Die Ruheplätze liegen meist in direkter Nähe des Wassers, die Tiere sind wenig flugaktiv. Wie alle Libellen ernähren sie sich von Fluginsekten, wobei sie keine besondere Spezialisierung aufweisen. Etwa 2 bis 10 Tagen nach dem Schlupf aus der Larvenhülle, Exovie, besetzt das Männchen der Prachtlibellen ein Revier für einige Tage, welches es gegen Männchen derselben Art auch verteidigt. Es markiert das Revier durch regelmäßige Patrouillenflüge und setzt sich mit gespreizten Flügeln an exponierte Stellen des Reviers. Blauflügelprachtlibelle, Calopteryx virgo. Zur Paarungszeit fliegen die paarungsbereiten Weibchen entlang der Gewässer. Die Männchen erkennen die Weibchen wahrscheinlich an optischen Merkmalen und reagieren durch ihr Erscheinen im Revier mit Flügelspreizen. Danach fliegt es dem Weibchen entgegen und begleitet es in einem auffälligen Flatterflug. Bei diesem Flug hebt es den Hinterleib an dem die hellen Unterseiten der letzten 3 Segmente deutlich sichtbar werden. Diese sind bei der Blauflügelprachtlibelle rosafarben, bei der gebänderten Prachtlibelle sowie der südwestlichen Prachtlibelle gelblich gefärbt. Das Weibchen folgt danach dem Männchen an den von ihm ausgewählten Eiablageplatz. Dort setzt sich das Weibchen auf eine Wasserpflanze, während das Männchen vor diesem mit erhobenem Hinterende hin und her schwebt. Auf dieses Verhalten folgt der Werbeflug, bei dem das Männchen vor dem Weibchen in der Luft schwebt und dabei die Hinterflügel herabhängen lässt, sowie die Annäherung an das Weibchen. Eine Paarung erfolgt, wenn das Weibchen auf die Annäherung des Männchens nicht mit einer Flucht reagiert. In diesem Fall landet das Männchen auf den Flügeln des Weibchens und läuft auf diesen bis zum Thorax des Weibchens. Dort krümmt es den Hinterleib nach vorn und greift mit den am Hinterleibsende ausgebildeten Zangen in spezielle Grübchen des Prothorax des Weibchens. Darauf folgt ein kurzer Tandemflug der beiden Tiere und eine erneute Landung, wobei nur das Männchen sitzt. Dieses stößt den Kopf des Weibchens mehrmals gegen sein Copulationsorgan im zweiten Hinterleibssegment, während es den Hinterleib weit nach vorn biegt. Danach füllt es das Copulationsorgan mit Sperma aus der Geschlechtsöffnung im 9. Hinterleibssegment und streckt den Hinterleib aus. Durch ziehende Bewegungen wird das Weibchen veranlasst, nun seinen Hinterleib umzuschlagen und so das zur Kopulation notwendige Paarungsrad zu bilden. Die Kopulation selbst dauert etwa 90 Sekunden, danach lösen sich die Tiere. Die Eiablage erfolgt direkt im Anschluss durch Einstechen der Eier in untergetauchte Wasserpflanzen, dabei kann es auch vorkommen, dass das Libellenweibchen selbst untertaucht.
Während der Eiablage sitzt das Männchen in der Nähe und bewacht das Weibchen. Die Imagines haben eine durchschnittliche Lebensdauer von etwa 30 Tagen. Die Larven der Prachtlibellen leben zwischen Wasserpflanzen in Fließgewässern. Alle Prachtlibellenlarven benötigen für ihre Entwicklung relativ unverschmutztes Wasser, wobei die Blauflügelprachtlibelle etwas empfindlicher ist als die gebänderte Prachtlibelle. Wie alle Kleinlibellenlarven haben auch die Larven der Prachtlibellen drei blattförmige Trachenkiemen am Hinterleib, die sich durch Umbildung aus den Cerci und dem Terminal Phylum entwickelt haben. Die Larven leben räuberisch und ernähren sich relativ unspezifisch von kleineren Krebstieren, etwa den Flohkrebseen, Gamaridae, und anderen Insektenlarven, Zuckmücken, Eintagsfliegen unter anderem. Die Beute wird dabei vor allem optisch oder durch die Registrierung von Wasserbewegungen wahrgenommen. Die Larven drehen sich in die Richtung ihrer Beute und bewegen sich langsam auf diese zu. Ergriffen wird die Beute durch die zu einer Fangmaske umgestaltete Unterlippe, dem Labium. Nach dem Verzehr der Beute wird die Fangmaske mit den Unterschenkeln der Vorderbeinne, Tibien, gereinigt. Die Larvalentwicklung der Prachtlibellen dauert in Mitteleuropa etwa 2 Jahre, kann bei optimalen Bedingungen jedoch auch auf ein Jahr verkürzt sein. Die letzte Häutung zur Imago erfolgt außerhalb des Wassers an Wasserpflanzen etwa 10 bis 40 cm über dem Wasserspiegel. Zu den Prachtlibellen werden heute etwa 160 Arten gerechnet, die 16 Gattungen zugeordnet werden. Die artenreichsten Gattungen sind dabei Hederina mit 37 Arten aus der Nearktis und Neotropis, Calopteryx mit 29 Arten in der Paläarktis, Indomalaeus und Nearktis sowie Mnesarete mit 22 bekannten Arten in der Neotropis. Die Schwestergruppe der Prachtlibellen stellt das Taxon der Heterinidae dar.